wenn ich Ja. den Kamin anmache, ist es so kalt hier. Leo, dann mach doch. Ja. Ja. Okay. Leo, sag mal, was machst denn du da? Warum bringst du jetzt das dreckige Holz mit drin? Das ist jetzt, man braucht doch für einen Kamin braucht man Holz, oder? Das ist doch normal. Das ist doch selbstverständlich. Leo, das ist ein Petroleumkamin. Da kannst du kein Holz drin machen. Das ist Petroleum.